Na, mein Kind? Eine gute Idee. Wie lange ist es jetzt her, seit ein nur dich verlassen hat? Ich bin nicht allein. Du weißt, ich hab Sibel. Sibel hier, Sibel da. Diese Pfeifsprache. Wir beide verstehen sie. Und wer sonst? Komm mir bloß nicht zu nah. Bleib weg. Sonst werden meine Kinder am Ende so wie du. Merkst du immer noch den Wolf? Es ist zu gefährlich da im Wald. Du solltest gar nicht hingehen. Niemand kennt sich hier besser aus als sie. Hätte sie was gesehen, hätte sie es ganz sicher erzählt. Der Kerl ist gefährlich fürs Land. Ein Terrorist. Und er ist bewaffnet. Warum sagst du nichts? Hast du Angst vor mir? Wie pfeifst du Knochen? Ich krieg doch mit, dass irgendwas nicht stimmt. Wer ist der Fremde, den du heimlich in den Bergen triffst? Deine Schwester hat euch gesehen. Lüge jetzt bloß nicht. Schlampe! Halt! Dreckige Hure, du! Du bleibst zu Hause. Also, die Frau geht ganz allein in den Wald hinein? Und sucht dort das Feuer. Und� in der ab Benedictазie is schon so vorbei. Junge.